Hallo meine lieben Leute und herzlich willkommen zu einem neuen Video. Ihr lest es wahrscheinlich schon im Titel und ich kann es irgendwie noch nicht so richtig glauben. Ich springe heute aus einem Flugzeug. Ja, ihr habt richtig gehört, ich springe Fallschirm. Ja, jetzt bin ich mir noch sicher, aber wir fahren jetzt dahin und dann gucke ich mal, ob ich mir immer noch so sicher bin. Jo Leute, wir sind hier jetzt schon angekommen. Wir sind hier jetzt am Flugplatz. Hinter mir könnt ihr die Halle sehen von den Fallschirmspringern und in 10 Minuten geht mein Sprung und ich bin mir jetzt nicht mehr ganz so sicher, aber ich mach's. Bis gleich.